Ist Europa am Ende? Nö. Ich behaupte, wenn ich so alt bin wie Ursula von der Leyen jetzt, leben wir bereits in einer europäischen Republik. Moin. Ich bin 1992 geboren, im gleichen Jahr, als die Europäische Union entstanden ist. Das war eine Zeit, in der in ganz Europa Mauern gefallen sind. Eine Zeit voller Zuversicht und Hoffnung. Aber Zuversicht und Hoffnung wurden in den letzten Jahren von Rechtspopulisten so ziemlich zunichte gemacht. Fast tagtäglich kam irgend so ein Larry daher, der gesagt hat, dass die Europäische Union am Ende ist. Und ja, wir haben nach einem Jahrzehnt der Dauerkrise zum ersten Mal einen Mitgliedstaat verloren. Aber ich will genauer verstehen, was dahinter steckt. Und vor allen Dingen will ich Europa reparieren. Gemeinsam mit euch will ich eine europäische Republik aufbauen, die die großen Probleme wirklich angehen kann. Also, was war los in den letzten 13 Jahren? Es gab die Euro-Krise 2008, Finanzkrise 2011, die sogenannte Asylkrise von 2015, den Aufstieg des Rechtspopulismus und das Brexit-Votum 2016. Und jetzt natürlich die Corona-Krise. Und über all dem schwebt noch die Klimakrise. In den Zeiten dieser Krisen wurde der Frust auf die Europäische Union kanalisiert. Rechtsextreme und RechtspopulistInnen waren natürlich ganz vorne mit dabei, wenn es darum ging, gegen die verhasste Union zu hetzen. Aber auch PolitikerInnen und JournalistInnen aus dem normalen Spektrum haben der Europäischen Union einen Bärendienst erwiesen. Nämlich dann, wenn sie nicht richtig unterschieden haben zwischen Europa und den europäischen Mitgliedstaaten. Europa, also die EU, kann immer nur da Politik machen, wo sie eine Zuständigkeit für bekommen hat. Wenn sie für einen Bereich keine Kompetenz hat, darf sie keine Gesetze erlassen und keine Fördermittel ausschütten. Wenn Europa jetzt eine neue Zuständigkeit bekommen soll, dann müssen zuerst alle Mitgliedstaaten, also die Staats- und Regierungschefs, zustimmen und ein Stück ihrer eigenen Macht an Europa abgeben. Tun sie das nicht, bleibt Europa handlungsunfähig. Und mit dem Wissen gucken wir uns jetzt die Krisen der letzten Zeiten genauer an. Erstes Beispiel, die Euro-Krise. Die Euro-Krise ist dadurch entstanden, dass die Euro-Mitgliedstaaten zwar alle die gleiche Währung haben, nämlich den Euro, aber eben alle ihre eigene, unterschiedliche Wirtschafts- und Finanzpolitik machen. Das geht nicht zusammen. Aber die EU hat hier keine Zuständigkeit. Und die Staats- und Regierungschefs, also die Nationalstaaten, wollten der EU auch keine Kompetenz in diesem Bereich geben. Stattdessen haben die Nationalstaaten lieber alle Europäerinnen und Europäer einmal durch die Krise geritten. Wer also hat hier versagt? Europa? Nein. Europäische Nationalstaaten, die haben versagt. Nächstes Beispiel, die sogenannte Asylkrise. Seit über 5 Jahren gibt es kein funktionierendes Asyl- und Migrationsrecht in Europa. Seit über 5 Jahren sterben Menschen unnötig im Mittelmeer. Seit über 5 Jahren leben Menschen an den Grenzen Europas in Flüchtlingscamps im Dreck. Und die Situation wird nicht besser, sie wird immer noch schlimmer. Wir bekommen es nur entweder nicht mehr mit oder wir haben uns schon dran gewöhnt. Aber es ist nicht normal, dass Menschen von PolizistInnen ins Meer oder in den Krieg zurückgedrängt werden. Und wir müssen uns auch nicht damit abfinden. Das Europäische Parlament hat nämlich schon 2017 einen Kompromissvorschlag gemacht. Und dieser wurde von 75% der Abgeordneten unterstützt. Und trotzdem ist bis heute nichts passiert. Und warum? Weil die Mitgliedstaaten das ganze Verfahren seit 5 Jahren blockieren. Wer also hat hier versagt? Europa? Nein. Die europäischen Nationalstaaten haben versagt. Nationalismus ist einfach immer eine richtig beschissene Idee. Und wozu nationale Alleingänge führen können, hat der Brexit gezeigt. Den Britinnen und Briten geht es nachweislich schlechter. Sozial, wirtschaftlich und politisch. Nationalismus hat bisher keine einzige Krise gelöst, sondern immer nur verschlimmert und verursacht. Für all diese Krisen und für viele weitere Probleme der Zukunft gibt es eine europäische Lösung. Soziale Gerechtigkeit, beste Bildung, Chancengleichheit, Globalisierung, der verdammte Klimawandel. All das kann Europa gemeinsam lösen. All das kann eine europäische Republik lösen. Eine europäische Republik bedeutet ein offenes Europa. Ein Europa, wo man leben kann, wo man möchte, lieben kann, wie man will und so sein kann, wie man ist. Eine europäische Republik bedeutet ein gerechtes Europa. Ein Europa der Solidarität zwischen den Regionen und zwischen den Menschen. Ein Europa, das für Chancengleichheit sorgt und Menschenrechte konsequent umsetzt und einfordert. Eine europäische Republik bedeutet ein ökologisches Europa. Ein Europa, das den Klimawandel richtig bekämpft, auch über Landesgrenzen hinweg. Eine europäische Republik kann die großen Krisen der Zeit lösen. Eine europäische Republik ist die Lösung. Ursula von der Leyen wird dieses Jahr 63 Jahre alt.
Wenn ich so alt bin, schreiben wir das Jahr 2055. Bis dahin wird die Welt entweder schon untergegangen sein, wegen des Klimawandels und vieler anderer Krisen, oder wir haben sie noch einmal gerettet. Mit der Europäischen Republik. Aber die Europäische Republik wird nicht von alleine kommen. Die Europäische Republik müssen wir alle gemeinsam aufbauen. Und der Weg dahin wird nicht immer leicht sein. Aber immer wenn man was erreichen will, ist der erste Schritt eigentlich ganz einfach. Man muss wissen, wo man hin möchte. Und für mich ist das Ziel ganz klar. Ich will eine Europäische Republik. Kommt ihr mit? Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr habt auch richtig Bock auf eine Europäische Republik. Ich hoffe, ihr habt Bock auf ein geeintes Europa. Und wenn ihr da Bock drauf habt, dann freue ich mich, wenn ihr mitmacht und mit dabei seid. Und bis dahin wünsche ich euch alles Gute, bleibt sicher und bleibt in Vielfalt geeint.